So, liebe Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Part. Die Runde ist gerade umgegangen und wir sind, oder werden belagert. Pff, ja gut. Mit denen sollten wir das eigentlich schaffen. Wir haben eine gute Bogenschütze da rein mit denen. Und denen nochmal, ja, einfach ein bisschen wenig Speerträger leider. Aber schauen wir. Da ist ein bisschen grössere Armee, die da auf mich zukommt. Jetzt ist halt die Frage, was haben wir da? Ich glaube, wir bräuchten da halt noch so einen Speerträger. Da, was gibt's, einen Markt, der jetzt gerade wird kommen, bringt das im Moment nicht viel, weil dort oben eh nichts läuft. Auf die Städte da unten müssen wir uns mehr ein bisschen fokussieren. Aber da haben wir eigentlich auch nicht viele Leute. Was ist das? 10'000? Meine Güte. Bis die mal weiter wachsen, hey, das ist zum Brüllen. 4500, gut. Immerhin etwas. Drei Runden haben wir ein bisschen bessere Straßen da, bringt uns aber auch nicht wirklich viel. Da wir praktisch eigentlich keinen Handel da haben. Da geht's ja 10'000, bis mal die Stadt endlich kann ein bisschen grösser werden. Ja, was haben wir da noch Schönes? Irgendetwas anderes. Der da. Ich glaube, jetzt ziehen wir mal ein bisschen zurück dahinter. Ich glaube, der wird eh wieder ab und zu angreifen, von dem her. Und du, my friend, willst du mich echt angreifen, bist du sicher? Und der so. Wie sieht das aus, wenn ich jetzt... Nicht mal so schlecht. Wobei, nein, nein. Ich wollte drei Truppen schon behalten eigentlich. Komm. Ich sehe schon, das Let's Play wird sehr, sehr lang dauern und sehr, sehr viele Parts haben. Das kann ich jetzt schon garantieren, das ist... Ah. So. Es wird lustig werden. So. Und zwar würde ich gerne eigentlich auf die Wargs schiessen. Das ist das Gefährlichste. Alle anderen sind vernachlässigbar, aber die Wargs hätte ich gerne, wenn die ein bisschen down würden. Was gewesen? Würden sie so. Gut, die ziehen sich schon zurück, das ist super. Wäre es, wenn wir jetzt auf die würden gehen, genau. Das ist wirklich nicht schlecht. Scheiß Bogenschützen. Das sind so Dauer-Archers, aha. Ich frage mich, wie die immer auf die Truppen kommen, ehrlich gesagt. Gut, die könnten wir eigentlich ein bisschen runterschiessen, wenn wir keine Muni mehr haben. Zuerst mal ein bisschen auf die anderen gehen. Da. Auf die zum Beispiel. Ein bisschen näher zusammenstehen und nehmen wir ein paar mehr mit. Genau. Wir haben es schon. 10% ist schon weg. Auf die Tower Archers da. Gut, am besten wäre eigentlich schon, wenn wir die Wargs da ein bisschen weg hätten. So, Warg Riders da. Jetzt müssen wir ein bisschen aufpassen, dass wir nicht gerade... Ja, auch nicht durch. Ja, auf euch habe ich eigentlich gesagt. Hier sind wir gleich. Hast du da Wargs? Schiessen die Wargs runter. Schiessen die scheiß Wargs runter. Genau, so ist gut. Jetzt verpisst euch, komm. Letzter von denen, 61. Wir leben noch 20% nicht mehr. Okay. Gut, jetzt müssen wir das umbringen. Wobei natürlich die fast besser werden, wenn wir die zuerst schnappen. Die sind fast weg, die haben keine Chance gegen uns. Jetzt müssen wir ein bisschen durchreiten, sonst können wir noch die auf den Hals über. Come on. Nochmal auf die, die machen wir platt. Genau. Dann gehen wir auf die nachher. Oder was sind das? Oh nein, Hellebarden. So. Sind wir schon da? Hm. Jetzt hat der scheiß Stein vorne dran. Kopf. Ah, das sollten wir schon schaffen. Ja, nein. Ja. Bist auch kein schneller als ihr, he? Ihr kleinen Pissers. Okay. Auf die, komm. Bäm, würde ich sagen. Zurück. Schnell, schnell. Scheiß War gesehen. Sind die die Bogenschützen gewesen? Ja. Das sind die scheiß Bogenschützen gewesen. Und jetzt wollen wir uns echt angreifen wieder, he? Gut, sollen sie. Jetzt machen die schnell Platte. Komm, Aragorn, du machst dich fertig. Wo sind die Pissers gewesen? Da sind die Pissers gewesen. Ich kann runterschiessen. Come on. Super. Komm schon. Auf die. Einfach drüber rennen. Einfach drüber säckeln. Genau, super. Wie sieht es mit denen aus? Ui, gut. Immer auf die. Sonst mache ich zu viel von meinen Leuten platt. Gut. Ah! Die draufgehen, ey. So geil. Geile Sieg. Gehen wir auf die, komm. Ist ja logisch. Und wie es down geht. Ui, ui, ui. Gut, gehen auf die. Die da. 70%. Nicht schön dran fighten. So. Komm, muss ich schon irgendetwas anbringen da. Ja, super, oder? Weg mit euch. Da. Continue, komm, die macht er fertig. Ei, ei, ei. Die metzelt die runter, wie blöd. Trotzdem ist kein Ende in Sicht. He? Da hat es nochmal einen, wo hat's denn? Wo? Da. Ja, wie gesagt, das Let's Play wird recht lang sein, wenn das so weit geht. Da, besser. Execute, würde ich sagen. Das ist die Frage. Ich würde jetzt behaupten, wir schicken mal die lustigen Wardens da ins Dörfli. Ich kann leider nicht viel machen sonst. Yes, my lord. Dich schicken wir Your orders, my lord. Mal da oben. Nein, komm, dich schicken wir da oben. Yes, my lord. Zwei müssen als Garnison bleiben. 1100 nachher. Ich habe keine Garnison dort oben jetzt. Your orders, my Und du, mein Freund, könntest du mal da die Leute ein bisschen ärgern. Aha. Nein, du gehst die ärgern. Das Städtchen wächst eh nicht im Moment. Aha. Lord. Du könntest eigentlich mal da hoch gehen. Was haben wir da noch Schönes? Du kommst mit. Triffst dich mit dem. Über da. Yes, my lord. So. Ein bisschen Schrecken verbreiten. Der nächste Runde haben wir schon dort müssen kämpfen. Hä? Aha, das ist nur ein Späher von uns. Genau. Und Diplomat. Was ist es? Späher, glaub. Aha. Aha. Ich würde sagen, das machen wir selber, oder? Das ist zwar nicht so eine riesen fette Burg, aber sie wird lange. Ich glaube, einen Verteidigungsring hat sie, der gut ist. Zuerst wir jetzt mal dort durch. Dann können wir das Speer von unseren Leuten zu spüren bekommen. Spüren eben. Wie gesagt, also es ist nicht viel, aber was soll der Scheiß? Was? Was? Ah gut, das ist ein Bach darstellen. Okay. Ich sag nichts. Ich sehe, es könnte schlimmer kommen. Was? Das sind unsere zwei Generäle. Ah, easy. Gut, wir haben ein bisschen etwas an Bogenschützen. Immerhin. Ich würde jetzt mal sagen, wir stellen die da oben, genau. Die auch. Die können auch noch ein bisschen fighten, das ist super. Hier stellen wir da oben. Und euch stellen wir da oben. So. Dann alle nicht selbstständig feuern, das wollte ich gerne selber übernehmen. Dann ihr geht kleiner, ihr auch, geht zusammen. So, dann geht ihr nämlich da an. Sind das so komisch? Kommt aufs Gleiche raus. So. Ich sage, machen wir Start Battle. Und wir nehmen mal die Orc-Fellers ein bisschen ins Visier, die wollen da oben. Wobei du eigentlich. Was hat's da? Goblin Band. Ja, eins halber ist schon gut. Ihr könnt eigentlich die vom Haupttor ins Visier nehmen. Ihr schießt einfach dann mit in die Menge. So. Und wir haben auch eine Art Ballistatürme, was ich easy geil finde. Also von der Festung her ist es easy cool. Come on! Ich darf ein paar mehr verdienen, genau. Wenn er gleichzeitig würde schiessen, wäre es noch ein bisschen geiler. Wie sieht es mit euch aus? Schiessen die Menschen gleichzeitig? Yes! Wie viel haben wir schon? 5%? Oh ja. Locker, würde ich sagen. Gott, ich hab gesagt. Na gut, dann schiessen die hier noch selber. Komm. The enemy have ladders at the walls. Repel the attackers. Give them steel. Ich gebe dem General zu schmecken. Es wäre schon geil gewesen, wenn man hätte können die Rampen anzünden, aber es ist so etwas alles von unwahrscheinlich. Die schlimm? Nein, die sind nicht schlimm. Ah, wobei, doch, Salven sind schon wert. Salven da über. Die marschieren durch. Jungs. Was machen die denn? Ich will jetzt auch. Ja, ich sehe. Wenn unsere Generäle in den Nahkampf gehen, hat es easy geile Doppeläxte. The enemy are battering down our gates. Wir haben schon 14% von denen umgebracht. Was noch viel geiler ist, ich auf die Fellers gerade dort. Ja, auf die, das ist The battle super. Is very much in our favor. Victory will be ours. Keine Chance haben sie. Ich könnte mal eigentlich auf die gehen. Komm. Und ihr sind immer noch die, die schiessen. Ich mal alle. Gut, so drei bringt überhaupt nichts. The enemy's ram has Ui, breached the ui. Gates. Jetzt aber wird's lustig. Gut, auf die, komm, Salven über. So viel wie denen möglich mitnehmen. So, jetzt wird's lustig. Die machen wir schon fertig da. Ich jetzt nicht den Guard-Modus drin habe, marschiere jetzt führen und jetzt haben manche, die einfach so nicht am Fall sind. Zack. Sieht es eigentlich da aus?